China is the most important market for Volkswagen, and the company will seek more cooperation opportunities in the country in the future. This is according to Oliver Blume, chairman of the Board of Management of Volkswagen AG. Volkswagen has several partners in China, including China FAO Group, founded in 1953 in Changchun, capital of Jilin Province, and regarded as the cradle of China's auto industry. Und das gleich in der Woche nach dem chinesischen Neujahr. Heute ist das für mich von besonderer Bedeutung, wieder in der Jilin-Provinz zu sein. Ich war vor 25 Jahren hier das erste Mal, habe in Changchun viele Projekte umgesetzt und heute bereits viele Weggefährten und Freunde getroffen. Wir haben hier über 3 Jahrzehnte mit der FAW Volkswagen einen sehr vertrauensvollen Partner, mit dem wir sehr erfolgreiche Jahrzehnte in der Entwicklung hatten. Und wir setzen deshalb auch auf die Zukunft mit FAW Volkswagen beide Unternehmen erfolgreich zu entwickeln. Dazu gab es heute bereits sehr, sehr gute Gespräche. Wir haben ein gleiches Verständnis für die Zukunft und ich bin sehr zuversichtlich. In 2022, Volkswagen delivered more than 3.18 million vehicles in the Chinese mainland and Hong Kong markets. Among them, 206,500 new energy vehicles were delivered, up 33.1% year-on-year, with the delivery of pure electric models up 68.2% year-on-year. Der Volkswagen-Konzern verfolgt eine ambitionierte Elektrifizierungsstrategie. Wir sehen das einmal aus dem Aspekt der Nachhaltigkeit für besonders wichtig, aber auch vom Leistungsprofil, was elektrische Antriebe bieten. In der Transformationszeit ist es wichtig, dass man flexibel aufgestellt ist zwischen Verbrennungsmotoren, Hybridantrieben und Elektroantrieben. Und das trifft auch genau die Entwicklung im chinesischen Markt. Wir sind begeistert davon, wie sich elektrische Antriebe im chinesischen Markt durchgesetzt haben. Und in diesem Aspekt setzen wir auf unsere Erfahrung im Volkswagen-Konzern, mit hoher Technologie und hoher Qualität Automobile zu produzieren. Wir sind sehr erfolgreich in die Elektromobilität gestartet und sind aktuell dabei, das auch auf den chinesischen Markt zu übertragen. In recent years, Jilin has been actively developing the auto industry clusters to accelerate the transformation and upgrading of the industry. According to the provincial government's latest plan, the scale of Jilin's auto industry is expected to reach 1 trillion yuan by 2025.